Erzähler, einmal der Ralle, Das geht einmal für uns alle natürlich, nicht. wie kann es anders sein, der Henny. Und wir haben den, jetzt muss ich mal eben gucken, Wer hat deinen Namen? geht damit nicht. Wir haben in dieser Geschichte den Wikingerkönig. Der Wikingerkönig, eine Ballade aus der nordischen Mythologie von Johann Ragnar von Kattegat. Wir fangen an mit dem Erzähler. Wer slottet so spät auf Ralles Banane? Es ist der Henny, der lahme Knabe. Nein, nicht auf meiner Banane. Er hält sich den Regler verkrampft in den Fingern. Das bringt seinen Porsche wohl arg in Schlingern. Ralle. Mein Henny, was birgst so bang dein Gesicht? Henny. Ja, Ralle, siehst du den Häger nicht? Den Häger mit seinem Speed and Flow. Ralle. Mein Henny, was hast du geraucht? Geh besser aufs Klo. Der Wikingerkönig. Du lieber Henny, komm fahr mit mir. Ja, schöne Autos zeig ich dir. Manch Zwerge stehen beim Ecki in der Ferne. Ich denk, er verkauft sie dir gerne. Henny. Ralle, oh Ralle, ja hörst du denn nicht, was der Häger mir leise verspricht? Ralle. Sei ruhig, ganz ruhig, mein Henny so fein. Es ist nur der Slot Extreme. Er redet so manches Rennen klein. Der Wikingerkönig. Willst, kleiner Henny, du auch so schnell wie der Häger werden? Dann warte, der fiese Kardinal, auf dich da oben. Der fiese Kardinal mit den Schockelektroden. Ja, spürst du's denn nicht? Schon legt er sie an deine Hoden. Henny. Oh Ralle, und siehst du nicht dort Kochkässchnitzel am düsteren Ort? Ralle. Mein Henny, ich seh es genau. Es ist nur der Narr, digital, willkürlich und rau. Der Wikingerkönig. Ich krieg dich, oh Henny, ich komm aus dem Pott. Und bist du nicht willig, so hol ich dich aus dem Slot. Henny, mein Ralle, jetzt holt er die Axt und ein Radler. Der Wikinger, er überholt mich und zeigt mir den Blutadler. Erzähler. Dem Ralle grauselt's, er treibt seine Viper geschwind. Auch er überholt den Henny, der winselt wie ein Kind. Er erreicht das Ziel, er ist halt ein Hetzer. Und der Henny kommt an und er ist doch nur Letzter. Ja, als er da gerade so saß, habe ich gedacht, da sitzt der Stelter. Alte Wikinger-Geschichte bitte in Ehren für euch. Ja, geil gemacht, geil gemacht. Ich hoffe, wir sehen es mal, wieder. ich Du hoffe, hast ich aber auch nicht du. Elise, oder? Aber Dann hat doch dieses Computerprogramm gemacht für dich, oder?